Servus Leute, hallo miteinander. Ich war vorhin im Garten draußen und habe ein Video aufgenommen. Vögel beobachtet. Ich liebe es, Vögel zu beobachten. Und ich habe mir vorgenommen, noch ein paar mehr zu filmen und die einfach nur zum Spaß hier auf meinem Kanal reinzustellen. Ob es euch gefällt oder nicht, ist mir wurscht, aber es ist geil. Ja, es macht Spaß, es ist wirklich schön. Bleibt noch kurz dran bis zum Schluss. Da kommt noch eine ganz andere Tierart. Und während des Videos, da sitzt ja immer wieder eine Graumeise. Ich habe aber keine Ahnung, was für Graumeise das ist, was für eine Art. Also falls es jemand weiß, was für eine Graumeise das ist, dann soll er es doch bitte in den Kommentaren unten reinschreiben. Nicht vergessen. Bitteschön, Dankeschön. Also, Film ab.
Nicht nur, dass man hier Vögel beobachtet, also hier oben, ja, an meinem Häuschen. Nein, man kann ja auch ganz andere freilaufende Tiere beobachten. Wartet, ich werde es euch gleich zeigen. Werde ich nur noch kurz die Kamera umstellen. Man kann hier auch diese Art von freilaufenden Tieren beobachten. Na, wirst du mal scharf stellen. Die zwei Damen kamen heute Morgen irgendwie, oh, es sind sogar 3, da hinten rumgelaufen, hinterm Garten. Ist doch goldig, oder? Wie sie Nachbars Garten zusammenfressen. Naja, hoffentlich kriegen sie keine Bauchschmerzen. Das war der Schwäbische Safari Park. Absolut genial. Ich finde es ja nett, wenn die Tiere da frei rumlaufen. Mir gefällt es ja. Ob sie es dürfen oder nicht. Ich bin total begeistert. Bringt ein bisschen Abwechslung. Aber macht nichts. Jetzt gehen wir heim. Tschüss, servus, 40. Habe die Ehre.